Wow! Alter, ich bin voll für die gehittet grad. Jawohl, jetzt wird die Zweite. Itus, ui! Der, Die scheiß Erdbeer, Alter. Yo! Ich wollt nur sagen, das is a alte Aufnahme. Also Audio absolut scheiße. Aber es waren ein paar lustige Momente dabei. Und die wollt ich euch nicht vorenthalten. Also, viel Spaß. Oh, schön, schön gemütlich auf R2 drucken zum Gas geben. Ui, die Itus. Oh Gott, das war mies. Kann man sich überhaupt noch timen? Bist deppert. Oh, der Rudi ist schon durch. Nein, nein, nein! Alter, der eine ist so dumm, den muss ich grad zuschauen. Alter, der Schwarze. Wie kannst du so schlecht sein? Big Plays. Und schon wieder. Alter Vater. Das ist ja dumm. Aber jetzt die größte Herausforderung, was du da? Oh. Er hat's gescheit erwischt. Ja, er ist Bestie. Nein! Wieso ist der Ente nicht reingegangen? Ich glaub, der Sel ist auch schon schwindlig hier. Der Sel ist eh nur Autofahrer. Ja, das macht gleich keinen Unterschied. Ja. Wow! Alter, ich bin voll für die gehittet grad. Jawohl, jetzt wird die Zweite. Itus, ui! Der, oder? Die scheiß Erdbeer, Alter. Schleimkrackler. What the heck? Ui. Na, sticken! Oh, soll ich die Rollen blocken? Nein, ich bin nicht so richtig. Na, na, na. Bitte hört auf mit dem Stessen beim Slime. Na, sticken, Teufel, wirklich. Oh. Jawohl. Nein, sticken! Du dicker Teufel! Oh. Oh ja. Ja. Warte, da geht's wieder auf. Da, schau. U16, Hexagon. Ah, ich wollt grad sagen, jetzt kommt sicher das Scheißspiel. Alter, was sind das für komische Farben? Jo. Oh, da ziehen wir durch. Oh. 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 Ja! Sehr gut, Seppi. Bist du narrisch, erste Runde, heute wir schon beide im Finale. Da muss jetzt vor allem einer gewinnen. Bitte nicht Hilfe. Wer ist denn das? Drei Sachen? Bitte, bitte, bitte. Ja. Weggehext, Alter, what the fuck. Hexagon ist Deutsch und Englisch, Alter. Oder nicht? Der Rudi. Oh no. Der Rudi. Oh no! Oh no. Oh no. Alter, ich bin ganz unten. Na, wieso bin ich jetzt runtergefallen? So hab ich mir so schön meinen Platz allein gegrenzt gehabt. Fuck, das fickt grad nicht. Oh, wie dumm war denn das grad? Und ich bin nochmal runtergefallen. Ich bin zu dumm, Alter, ich renn immer bei der Kante vorbei. Fuck! Nein! Oh, der Rudi. Bist du runtergefallen? Ja, ich bin jetzt auf deiner Ebene. Ich bin jetzt auf deinem Niveau. Ja. Schnell, kannst du ein bisschen stehen bleiben. Es laggt. Na, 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 na. Das ist mehr. Ich seh das nicht ein. Rudi, hol den Sieg heim. Rudi, lauf! Tu mir, tu einen wegschneiden irgendwie. So schneid er dir einen weg. Jo, genau der. Ja, ich renn immer so geschissen um die Kanten, Alter, dass ich immer so leicht hängen bleib. Na, er grabt mich! Was ist er für ein Ungunstl? Itus, Itus. Ja, ich wollte schon sagen. Ich glaub, ich schaff's nicht. Nein, der ist noch kein Taschen, Rudi. Das geht nicht. Rudi, weißt noch, wie damals das Spiel noch voll im Hype war? Ja, das war schon eine geile Zeit irgendwie. Ja. Ui. Flawless. Flawless. Hey. Ganz links. Links, nein! Oh Gott, schnell mich, schnell, ganz schnell mich. Alter, was ist denn da los? Hilfe, sticken! Yeet, du musst es regeln. Yeet. Na. Na. Alter, ich glaab, ich bin Letzter geworden. Yeetus, Ehre an dich. Ui. Na, du dicker Hund, du scheiß Hund. Servus. Oh, jetzt fahr ich, glaab ich. Oh, nein! Ich bin gecrasht worden. Ich bin auch eiskalt gecrasht worden. Wie e Banane da. Jetzt fahr ich noch einmal runter. Ich glaab, ich scheid aus. Was war denn das für ein Boost, oder? Nein, es gibt ja, man kann nicht ausscheiden wegen der Zahl. Ja. Ich werd aber mein Knie grabben. Boxer versus Hotdog-Würstel. Ui. Ui, ui, ui. Hotdog-Würstel is auch durch. RIP. Oh, bitte, Alter. Oh nein! Na, na, na. Rudi, es war mir eine Freude. Wie? Yeet. Ui, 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 ui. Der Rudi. Na, du Pisser, lass mich aus. Alter, ich hab grad so gehofft, dass du vom Golden Ei mitgenommen wirst dafür. Nein! Na, es geht sich nicht aus. Ah. Rudi, komm in meine Arme. Na, ich war der Nächste gewesen. Mann. Aha. Der Rudi, ich glaab, ich wollt schon seit 4 Tagen oder so wieder zum Trainieren anfangen. Nie is es geworden. Ich wollt schon seit 3 Wochen wieder das Trainieren anfangen. Da haben wir sehr Challenge anfangen. Ja. Können wir machen. Ich muss bis zum Sommer 5 Kilo zunehmen. Und du musst 5 Kilo abnehmen, du dicker Hund. Na, sowas nicht. Wenn wir jetzt irgendwas machen, dass wir pro Tag, keine Ahnung, so und so viel trainieren. Keine Ahnung, pro Tag mindestens 50 Liegestütz. Oh, na, mehr. Einfach mehr. 腕立て伏せ100回、上体起こし100回、スクワット100回、そしてランニング10キロ。 Es wird langsam kritisch. Steh auf! Ich bin echt ausgeschieden. Ich bin ganz unten bei der ersten Etappe ausgeschieden. Geh du bitte.